Ach, das ist mit Film? Ja, okay. Ich wollte es ja bloß wissen, ob es ja fotografisch aussieht. Achtung. Bist du allein von allen... Das Ding macht nicht mit. Ja, ja, okay. Jetzt. Bist du allein von allen Freunden verlassen, dann geh in die Stadt. Potsdam. Da, wo es noch überall in den Straßen Straßenbahnen hat. Potsdam. Vergiss den bunten Lichterschein im Mittwassen zum Entkorken. Der selbstgebrannte Apfelschaps vertreibt dir deine Sorgen. Sei wieder froh. Dann ist alles für dich klar. Dann kannst du Dinge erleben, die sind wunderbar. Potsdam. Potsdam. Bekannte Gesichter. Oh Potsdam. Anwälte und Lichter. Oh Potsdam. Sie alle laden dich ein. Bist du allein, weil dir der Korken im Flaschenhals gebrochen ist. Potsdam. Dann trink dein Wein aus dem Heiligen See, weil du ein Rochen bist. Potsdam. Schau dich nur um, die Russenmafia hält sich hier im Rahmen. Casinos, Cocktailbars mit den geheimnisvollen Namen. Schau dich nur um. Falafelsammel. Potsdam. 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 Und irgendwann wirst du mich dann da sehen, wenn wir uns beide bekleckern. Das wäre schön, kann man Potsdam mit Ketchup und Majo rum. Potsdam. Mit Bierchen bei Hassan stehen Potsdam. Das wäre wohl ja schön. Potsdam. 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 Vielen Dank.